Guten Abend, da willkommen auf der Konferenzsoiree vom Ministère für Egalität, haut Weltfrauentag. Wir sind den Abend live an der BNL Kirchbierg. Wir starten mit einem Begrüßungswort vom Direktor von der Nationalbibliothek, Claude Desconter. Madame Minister, die Damen und die Herren, am Artikel Frauenstimmrecht, den Maisi Mongenas Zerve, die 7. Juni 1918 an der sozialistischen, antiklerikaler und antimonarchistischer Zeitung Der arme Teufel veröffentlicht wird, hat sich eng von den bedeutendsten Personen von der Frauenbewegung zu Lützeburg für das allgemeine Wahlrecht angesagt. Allein schon du weinst, weil die Frauen auch Steuern bezahlen oder weil sie wie die Männer am Esprit vom Code Civil Penal agieren. Am Artikel, den ihr auf e-Luxemburgensia könnt nachlesen, hat Maisi Mongenas Zerve die Forderung an den politischen Debat abgebracht, die einer gesetzlicher Gleichstellung von Männern und Frauen im Bereich von der politischen Partizipation schon auf internationalem Niveau ersten Frauentag 1911 reklamiert geworden und zu Lützeburg 1919 mit der Aufhebung vom allgemeinen Wahlrecht an die Wirklichkeit umgesetzt gouf, für die politische und internationale Krise im Ersten Weltkrieg zu meistern. Es war ein wichtiger Schritt für die Gleichstellung von Mann und Frau, mit vorrichten Auftakt von einem langen, aber bis heute nicht zu einem Ende gekommenen Homogenisierungsprozess, bei dem un juristischen, gesellschaftlichen, finanziellen und politischen Bausteinen gebastelt wird, für eine Vorstellung aus dem Naturrecht zu realisieren. Der Prozess darf sich nicht linear vorstellen, auch wenn wir mit der Zeit Fortschritte gemacht haben. Aber die letzten 100 Jahre haben gewiesen, dass die Gleichstellung von Mann und Frau immer nächst obeneiz muss erkämpft gehen, weil die Realität immer nächst an die Vorstellung vom Droit naturel zurückfällt, insbesondere an Zeiten, wo den Hass gegen Frauen, Frauenfeindlichkeit, Gewalt gegen Frauen zu einem traurigen Alltag gehören, an Ungerechtigkeiten immer noch existieren. Der Kabarett zu Lützeburg hat immer schon ein gutes Sensorium dafür, Fissuren an unserer Gesellschaft zu detektieren, auch wenn es um Gleichstellung von Mann und Frau geht. So war zum Beispiel
1994 auf der Lützeburger Bühnen das Lied zu hören. Ich zitiere nicht just, als sagen das nicht. Es heiert den an alle Länder ein Ruf nach Emanzipation. Es gibt nicht mehr zu lachen für uns Männer. Überall will eine Frau auf den Thron. Von der Hawaii-Moss bis bei Lampertsbierger Zatzen, überall gehen Frauen den Männer dicke Statzen. Was Männer können, das können wir schon lang. Du hole mir die Männer well lang an Zahn. Das ist eine Adaptation, die Girevenich 1994 vom Friedrich Holländer singem Lied Raus mit den Männern aus dem Reichstag für die Kabarettgruppe Pfeffermilchchen geschrieben hat. Der deutsche Satiriker hat schon 1926 gegen eng von Männern dominiert Politik gewudert. Ma bald 70 Jahre danach hat den Text über Drohnen an Lützeburg vom Girevenich nicht und Aktualität verloren, wo am Programm von Frau zu Mann auf den Bühnen durch das Land gespielt wird. Just ein Jahr vordrun hostet am Programm Frau bleibt Frau von der Pfeffermilchchen am Lied Frauen, ich zitiere, Frau will ne Mann, Frauen hu ständig himmlisch drehen, Frau wuderen wie geckisch, Frau machen de Stot daheim. O Frau will eng Familie, Frauen will noch Karriere, sitzen zwischen zwei Stiel. Frau willen Frieden, Frau wehren sich an der Not, Frau will flott sein, Frau gi gerne mat Almut. O Frau mache Politik, Frau sie munneschmol ganz schön und kommod. Ob Melodie vom Lied Männer vom Herbert Grönemeyer hat Josiane Karteiser 1993 das Travestie ob dem deutschen Popsänger sing selbstkritisch Männerhymn geschrieben, aber wie auch an anderen Texter eng Gleichstellung angefordert, wobei Josiane Karteiser immer auch eng zwiespältig wie ob Frauenbewegung gewissen huet, die sie zugleich matt gedrohen an weiterentwickelt wird. So was sie zum Beispiel Mattbegrünnerin von der Femme Pionière, die sich nicht darauf kaprizieren, Ungleichheiten unzuprangern, aber die weisen, dass uns wie ob Geschichte und Gesellschaft uns do stark männlich angefärbt ist. Und dann stellen sie heraus, wie präsent Frauen an der Gesellschaft, an der Wissenschaft, an der Wirtschaft, an der Politik und an den Medien waren und sind. Das weiß doch, dass es zu der Geschichte von der Gleichstellung von Mann und Frau gehört, den Undeel von den Leistungen durch die Frauen visibel zu machen. Bis heute ist die Reflexion über die Stellung von der Frau in der Gesellschaft zu Lützeburg, über die Nierven, Gegen oder Maddeneen von Frau und Mann ein Sujet auf unseren Bühnen, so dass die Präsenz muss als ein Indiz zu verstehen sein, dass immer noch etwas faul ist am Staat Lützeburg. Literatur, Künsten und Bühnen sind dax ein gutes Sensorium für Reflexionen über die Sichtweisen, für die vielleicht blind ist. Dafür hören wir den Abend nicht nur einen Vortrag über die Frauenbewegung zu Lützeburg von der Madame Professor Sonja Kmetz, aber auch literarische Texte, die extra für diesen Abend um Weltfrauentag geschrieben wurden. Nur Josiane Karteiser, Agi Revenich, kennt den Abend eine junge Generation zu Wort, Dili Schmidt und Sandra Wolter. Wir sind gespannt, welche Perspektiven sie entwickeln an Zeiten von der Femen oder der MeToo-Bewegung. Es sollen den Notrissen, aber vor allem dem Mega, merci, dass sie allein an die Nationalbibliothek kommen sind, für Weltfrauentag einen Blick auf Lützeburg zu richten. Ich meine, dass der Lieu gut gewählt ist, weil dir die vielfältige Debatte könnt verdeven, wenn die erst Bücher zu dem Sujet auslehnt oder die Artikel an den Fachpublikationen liest. Eine Auswahl habe ich uns Fachreferenten proposiert. Die fand sie auf unserer Homepage oder wird linken an die sozialen Resoen auf Facebook und auf YouTube, sowohl von der Nationalbibliothek wie auch vom Mega. Verdeven wird das Sujet aber für dich, Ministerin für Gleichstellung zwischen Frauen und Männern, Madame Minister, dir Hut Wort.
Vielmals merci für den Levener Köie. Lever alle Götten für alle guten Leute, die es da lobt in den verschiedenen Kanälen zugeschaltet sind. Alljahrs feiern wir den 8. März, den internationalen Tag von der Rechte von den Frauen, wo eben dann die Rechte von den Frauen, von den Mädchen im Mittelpunkt stehen. Aber das Jahr ist das ein bisschen anders, dass eben Covid-bedingt können wir nicht an der Form zusammen sein, mehr, und das ist aber ganz wichtig, soll es nicht davon aufhalten, für weiter über die Egalität zu schwätzen, respektive als weiterhin für die Egalität zwischen den Geschlechtern stark zu machen. Letztes Jahr hat gewiesen, dass die Arbeitslast von den Frauen abgegangen ist. Sie machen den Gros von der Pflege, vom Gesundheitsberuf aus. Plus überholen sie ganz oft nach Darbechten daheim. Sie haben die Erziehung von der Kinder oder auch die Pflege von älteren Leuten. Brav, sie meint ganz oft auch unbezahlt. Das war ein Grund, für was heute, und ich meine, sie sind immer im Gang, ganz viele Leute sich mobilisiert tun, nicht nur Frauen, schon noch gesehen waren Männer dabei, auch viele Junge, die eben auf die Straße gegangen sind, für zu weisen, wie wichtig auch nach Haut die Egalität ist, gerade auch an diesen Zeiten, und eben auch in anderem gefordert tun für eine gerechte Abteilung von der sogenannten Care-Arbeit. Und ich muss sagen, ich bin noch ganz bei Ihnen, wenn Sie eben auf das Risiko hinweisen, dass aus dieser Corona-Krise das Risiko eben besteht, dass auch daraus eine Gender-Krise kann sich entwickeln. Ich stelle noch Aussage von der deutschen Soziologin, der Jutta Almendinger, die sagt, dass die 3 freier Kahlen durch die 3 neue Haaren gegen ersatz gehen, also den Homeoffice, Homeschooling und Homework, und eben das zu Lasten von den Frauen. Letzte Woche kam auch von der EU-Kommission Dokument respektive der Rapport zur Gleichstellung an den verschiedenen Ländern hier in Europa, respektive heute die ganz klaren Überblick darüber gehen, dass Pandemie, und das ist das, was wir eigentlich gefragt hatten, dass Pandemie die bestehenden Inegalitäten in sämtlichen Bereichen, wirklich in sämtlichen Bereichen, verstärken und das hart erkämpften Progehen dummer da eben op der Kippgefe stoen, respektiv die Fortschritte, die an den letzten Jahren erzielt sind, Gefen zerstört geben. Dafür war das in der Regierung auch wichtig, wo die Krise kommt, für eben sehr können zu reagieren, Enkel und den Congé pour raison familiale, den eben so können auszubauen, für ob eine pragmatische Lösung zumindest können den Eltern so zu helfen. Trotzdem froh, die manchmal als Algorithmen müssen eben stellen, als sind dann die Fortschritte, sind die eben durch Pandemie annonciert, sind auch hier am Land die Progresse, die wir erreicht haben, sind die eben vielleicht nicht mehr so gehen. Genau die Entwicklung möchte mir auch sorgen, und dafür haben wir im Ministerium zusammen mit dem Lycée eine Etude lanciert, für das eben können genau zu analysieren, zu gucken, wie dann der Impact von der Pandemie sich auf die Geschlechter wie eben den Abfluss ist, respektive auch mit den verschiedenen Mesuren, die man der Regierung geholt haben, weil eben diese Auswirkungen noch bei den Leuten stellt. Also es ist wichtig, eben daraus Erkenntnisse zu kreieren, und auch für den Blick noch zu machen, eben noch zu gucken, wie man auch weiter in den verschiedenen Bereichen Gleichstellungspolitik nach anders können aufstellen, weil das ja so, dass nicht nur die Egalitätsminister für das Frauen zuständig ist. Ich gehe oft gefragt, zum Beispiel an diesem Tag, wie weit dann überhaupt noch so ein Weltfrauentag gibt, ob wir das überhaupt noch brauchen oder ob das nicht sogar schon evaluiert wäre. Bei ETGIO bekanntlich Leute, die gerne dauern, wollen zurückdrehen, brauchen, wenn wir in Europa gucken, sind wir den Backlash. Ich meine, wir brauchen nicht so weit 100 Grenzen zu gehen, weil ein ganz rezentes Beispiel haben wir noch die letzte Woche erlebt, wo ein ADR-Politiker
den Herr Karteiser gemengt huet, dass häuslich Gewalt schon nicht so dramatisch wäre, nicht praktisch bagatellisiert, gemengt am Fall von häuslicher Gewalt bricht sich Police nicht zu intervenieren. Ich muss sagen, dass ich extrem schockiert bin, vor allem extrem Rosen über das so aussehen sind, weil es ein absolut falsches Bild nach außen gibt, auf jeden allem definitiv, aber gerade das, was man nicht einfach will sagen, aber dummer da sieht. Nicht viel besser sind dann noch die Aussagen, die von ihrem Frauendepartement kommen, die danach gemeint haben, dass die Revendikationen von den Frauenbewegungen, notamment von der GIF, dass die, ich zitiere, künstliche Diskussionen wären und eigentlich gar nicht den Problemen von den meisten Frauen geben Rechnung tragen. Bon, die interessiert aber alle guten Frauen und nicht nur die Frauen, wie dann aber die Entwicklungen an den verschiedenen Bereichen sind. Und wenn zum Beispiel gucken, das Emploi, dann ist noch für eine Woche mit dem Stadtwerk die neuesten Zahlen dazu präsentiert. Neben dem Gender Pay Gap seid ihr für allem eine Diskrepanz an den Verlauf von der Karrieren. Du seid ganz klar, dass diese Schnitte selber entwickeln, dass es da große Differenzen gibt zu den Leisten, also zum Nudel ganz klar bei den Frauen. An den Gender Pay Gap ist ja auch ein Thema, das oft diskutiert wird, weil du musst so, wenn den Rang eben Stundenlohn guckt, da ist bei uns am Land effektiv die Differenz nicht so groß, wenn man dann aber die Jahreseinkommen gucken, da sehen wir, dass durchaus eine Differenz da besteht. Da sind jetzt schon das Doppelt, wenn nicht sogar der Dreifache vom Pourcentage, weil wir gesehen, dass mehr Männer Überstunden machen und noch mehr Männer Bonien 13. Monat und noch so Primen ausbezahlt kriegen. Wenn wir über die Inegalitäten an der Arbeitswelt diskutieren, soll man nicht nur den Fokus auf die Führungspositionen richten. Aber interessant ist im Kontext eben auch, dass eine von 3 Frauen nur 30 Jahre hier Arbeitszeit reduziert. Und wir haben auch einen hohen Anteil von Frauen an den sogenannten Niedriglohnsektoren, wo zum Teil oft, wie soll ich sagen, der Arbeitsrecht vielleicht nicht immer so angehalten wird, respektive auch da prekären Verhältnisse sind. Und aber auch da mein Stürflo nicht weiter überraschen, und trotzdem ist es immer wichtig, aber darauf hinzuweisen, dass Großteil von den Frauen aber noch am Temps partiell schaffen, heißen jetzt 36% par rapport zu 6% von den Männern. Morgen wird man mega den neuen Observatoire à l'égalité präsentieren, ein ganz wichtiges Instrument, weil wir am Gange sind, etappeweise abzubauen, angefangen mit dem Bereich vom Emploi und der häuslichen Gewalt. Es geht eben darum, dass man die unterschiedlichen Lebensrealitäten von den Geschlechtern, von den Frauen und Männern erkennen, dass man sie kennen, für den Moment auch können, Veränderungen zu machen. Die rechtliche Gleichstellung, Chancengleichheit, haben wir weitgehend hier am Land erreicht. Das in unseren Gesetzen und auch in der Konstitution verankert. Da, wo wir noch ganz intensiv daran arbeiten, ist eben die tatsächlich die am Alltag gelebte Gleichstellung. Und hier ist es wichtig, weiter Erfahrungen zu machen, kollektive Erfahrungen auf den verschiedensten Niveauen. Ich will aber auch ganz klar sagen, dass der gesellschaftliche Wandel sich nicht automatisch per Gesetz ergibt. Die Egalität, die muss auch gelieft gehen. Wenn zum Beispiel gemeint wird, dass mit der Quotenerfeierung bei den Wahlen dadurch automatisch direkt mehr Frauen gewählt gehen, war den nicht halt zu kurz gedacht. Ich meine, das haben wir ja auch erlebt. Es muss noch weiter Erfahrungen gemacht gehen, es muss weiter geschafft gehen, und kann nicht sein, dass 5 für 12 auf einmal nach Kandidatinnen Gesicht gehen, für da können die Quote zu erfüllen. Darum geht es nicht. Das ist viel mehr Arbeit, die Hand drunter steht, und ich meine, das muss man sich auch zugestehen. Ein wesentlicher Punkt, von dem wir an unserer Arbeit bemerken, und ganz besonders die Equipe von der Education, die mit Jungen noch am Kontakt ist,
das sind die sogenannten Stereotypen, Präjugien, Klischeen, die ganz fest noch an der Struktur von unserer Gesellschaft verankert sind. Dafür haben wir ja auch heute den 8. März eben Anzeichen von den Stereotypen gesagt, weil das nach, wie soll ich sagen, keine Schnee vom Gestern, wie gesagt, sie sind noch ganz weit an unserer Gesellschaft verankert, stehen einer tatsächlicher Egalität am Weg. Zum Beispiel erlebt ihr häufig, dass Männer Führungspositionen auf Frauen dann an sozialen Bereichen tätig sind. Da leidet natürlich Konklusion nur, dass das Verdelung natürlich ist, nun ist aber das Diskrepanz nicht unbedingt biologisch bedingt, mit das eben das Resultat von Stereotypen. Stereotypen prägen als Bewusstsein, prägen als Meinungen über Leute und als Entourage, aber auch über uns selber. Sie unterstützen eben viel Zwölf von Informationen, die all darauf uns auflesen, helfen uns für Decisionen zu holen. Wir sind natürlich auch hier, wie gesagt, Hindernis, wir können der Egalität ein Stück weiterzukommen. Vor allem gehen Stereotypen zum Problem, wann dann eben so scheinbar harmlos Zuschreibungen von die eben zu individuellen und strukturellen Diskriminierungen führen. Aber wie ich für eben Beispiel genannt habe, von den Frauen, die eben an den sozialen Bereichen sind, an Männer an Führungsposten, das ist eben das, was wir meinen, dass automatisch der Mann, der Starken, den Ehrgeizigen ist. Dafür trauen wir dem eben auch echt den Job an der Führungsposition an die Frau, wo oft gemeint wird, sie also mehr fürsorglich, der Leute besser, sich Kinder zu kümmern, und sie dann echt in einem sozialen Bereich zu sehen. Ob sie das zwar so wollen, das geht nicht immer konsideriert, wie geht die mal davon aus. Für die Egalität und Chancengleichheit von den Kindern, von den Jugendlichen zu fördern, müssen eben die Rollenbilder, die Stereotypen müssen hinterfragt gehen, sie müssen durchgehen und eben auch kritisch analysiert, für so sein eigenes Handeln, seine eigenen Meinungen auch mal so können, eben zu reflektieren und gegebenenfalls anzupassen. Für uns ist ganz klar, die Bekämpfung von den Stereotypen eben die Voraussetzung, wenn wir wollen, die gelebten Egalität, von der ich vorhin gesprochen habe, wenn wir die wollen, realisieren. Dafür bin ich froh, heute Abend dann dürfen Professor Dr. Sonja Kmetz von der Uni Lützeburg hier in Eiser Runde dürfen zu begrüßen, eine Expertin auf dem Gebiet, die als Wert Rückblick, als Mehrwert und Geschichte wollen und eben auch weist, wie der Wandel in der Gesellschaft, wie der Wandel auch heute zu Lützeburg vollzogen ging ist und das alles auch unter dem, unter dem Deckmantel von den Stereotypen. Daneben ist es als mega Jormadron gelernt, für neu und innovative Wege zu gehen. Und dafür sind wir auch froh, dass wir Junker mit ihren Texten konnten arbeiten, die dann eben an einer carte blanche, literarisch so ein Thema rumgehen, mehr kreativ und aber auch interessant für auch an dem Bereich neue Stimmen zu hören. Zum Abschluss will ich hier ganz klar so, und da kommen wir auf meine Frage für drunter zurück, für was wir überhaupt noch eben Weltfrauentag brauchen. Wenn wir schon erklärt haben, da können wir drunter so nach der Reaktion, ja, okay, mir trotzdem, neben dem brauchen wir noch, haben wir sonst kein Problem mehr, muss man da nur noch als weiter für die Egalität engagieren. Weil ich will mal ganz klar sagen, die Egalität ist kein nice to have. Das ist eine Notwendigkeit, weil es geht darum,
dass alle götten Geschlechter nicht nur dieselbe Rechte haben, mit dass man eben noch dafür sorgen, dass sie eben noch gleichgestaltet sind. Das heißt nicht, dass man so alle Götten wollen gleich machen. Darum geht gut nicht. Es geht darum, dass man die Diversität hier kriegen, dass eben die verschiedenen Profile, Potenziale und die verschiedenen Kompetenzen, die wir ja brauchen, noch für als Gesellschaft führen zu kommen, dass man die eben können fördern. Und dafür sollen wir mal ganz klar, kein Schritt zurück, au contraire, wir sollen zusammen nur vier gucken, für dass wir eben die Egalität können leben, eine Egalität, wo auch Gewaltfreiheit, Selbstbestimmungsrecht, die Freiheit, dann noch die soziale Gerechtigkeit, wo die eben können Realität gehen, das nicht nur für die Frauen, das auch für die Männer zusammen, aber wie so oft, wenn den Zusammenhalt möchte doppelt so viel Spaß, dafür evitieren, auch für jeden zu machen. Merci. Therapiestunde. Dëch Erzählerin sitzt plakisch fir Prisonéier a Suchtpatienten, déi eng Konst bzw. Therapiestunde fir hir Resozialiséierung besichen. Sie mussssen dëch Erzählerin zeichnen, hireer Fantasie gëtt kein Grenze gesat. Kuge bësse minoriert, seet sie, nach e bëssen, de kën méi op, d'Schëllere méi no hannen, bleif. Bleif, wéi en Hund. Ich wollte frohen, ob ich da noch ein Leckerli kriege, wenn wir fertig sind und ich brav gefolgt tun. Aber ich meine, Madame ist nicht für so Spaß zu haben. Schließlich darf ich mich nicht bewegen, nicht 1 Millimeter. Sonst ist alles Futti für die Katze. Sonst beschwert jeder riesig. Also muss ich den Berg halten. Ich halte den Berg für das Resultat, für den guten Zweck sozusagen. Ob es mir gefällt oder nicht, da habe ich nichts zu sagen. Etwas trinken, die ich nicht am allerhöchsten Notfall, also quasi, wenn ich mit ausgedrischenden Lüpse für der Madame am Boden leihen, auch schon bei Sonntags meiner Straße atmen. Das hat sie mir lieber klar gemacht. Meine Knie sind schon blau und alles tut weh, und dabei hat es noch nicht einmal richtig angefangen. Aber das ist ein Deal. Ich wusste, auf was ich mich heute anlassen. Naja, so einigermaßen. Wie ich da morgen auf der Straße angeschwart gouf, habe ich mir nichts dabei gedurcht. Es muss ja schließlich nicht bei all Typ direkt an Chloroform, Fisseln und deichter Mollen denken, oder? Ich gouf aber Kaffee invitiert an einen, der mich auf Latte Macchiato anschaut, als bei mir schon auf der gewonnenen Seite. Also habe ich zugesagt, blonde Männerschuss. Es sind leicht zu bestierchen, ich weiß. Aber es wird ja auch bezahlt, habe ich direkt gesagt. Eigentlich war ich unterwegs an der Bücherboutique. Wenn es mir schlecht geht, kaufe ich Bücher. Die stehen dann jeweils viel zu lang am Regal, mir ich sie da stehen und das beruhigt mich. Natürlich lese ich sie, auch dauert eben heinst du just seine Zeit. Ich habe also gesagt, es wäre für just ein paar Stunden und ich muss eigentlich nichts machen. Aber das klingt ja super, so das. Position wäre vielleicht just ein bisschen unangenehm und die Umstände wären noch nicht so favorabel. Aber hier, der Mann hat sich als Pol vorgestellt, wir sind sicher, ich gebe das doch ohne Problem hinkriegen. Ich bin schließlich noch jung und dynamisch. Du darfst das keine größeren Schwierigkeiten durchstellen. Wenn der gute Pol weiß, dass bei mir die Fangerin an die Handgelenk schon krachen, wenn ich morgens auf die Knöpfe von meinem Wecker drücke, hat es ihn auch so wahrscheinlich sehr zurückgeholt. Ich lasse ihn allerdings am Glauben, ich bin jung und dynamisch, und lachen ein Kehr viel zu künstlich ab. Überdem freue ich mich, was da gerade für ein Geräusch war, das da aus meinem Mund kam. Eine Mischung aus Grunzen und tiefer Verzweiflung, weil ich ganz vergessen hat, wie ihn eigentlich ungeniert lacht. Meine Kollegen und Familie haben sich schon lange mein Grunz gewinnt. Bei Fremden halte ich es allerdings gerne lang zurück.
Wann ich lo so sitzen, denen Leute no gucken, die für sich wirkeln oder so machen wie wann, mich betruchten, von Uwe nonen, von links ignoriert, wie was sie noch nie für drun eine Frage gesehen hatten. Da stelle ich mal vor, was bei denen so alles schief gelaufen ist am Leben. Ich krut, wenn's Menge oft ausschweifender, unkontrollierter Gesichtskirmes, die dem Pol schon morgens beim Kaffee abgefallen war, gesot, es soll nicht komisch gucken, mehr verschiedener käme gerade aus der Entzugsklinik oder aus dem Prison und hatten nicht einfach. Resozialisierung. Wir hörten das schon einfach, und ich mir gedurcht, aber nicht gesot. Alkohol und andere Drogen, wahrscheinlich auch so richtig harder. So, die das Gehirn wasch fressen, wo du kannst froh sein, wenn du nur bei anderen Leuten als Gemäß oder überhaupt als Teil von der Gesellschaft durchgehst. Wenn du nicht aber sowieso schon komplett gehst, so auf wir sind, für und dich hindrückst. Vielleicht hat den einen oder andere von ihnen auch noch nie eine Frage gesehen oder kann sich nicht mehr daran erinnern. Vielleicht ist ja auch ein Mörder erinnert ihnen, die die Anatomie vom weiblichen Körper für Jahre schon Stück für Stück so genau analysiert hat, dass er dadurch am Kur extra gut aufschneidet. Das ist ja auch eine Zuchtkunst. Aufgesehen von dem ganzen Bordell, den er noch wasch machen muss, von der Prisonstrafe, wenn er erwischt wird. Ich frage mich immer, ob es nicht einfach das perfekte Verbrechen gibt, und wie lange es dauert, so ein Vier zu bereden. Wir schweifen auf. Vielleicht entsprechen ihre Vorstellungen von einer Frau ja gar nicht. Also ich fantasiere weiter, ich werde mich raus. Oder komme vielleicht auch gar nicht auf einen geringen Zweig. Vielleicht fehlt ihnen Vorstellungskraft oder auch einfach nur eine Brille, weil sie sich in Dioptrie in eine Wasch gesufft, gezogen oder gespritzt haben. Mehr dick Brust, mehr Arsch, mehr voll Lipsen, Männer oder mehr Haar. Ich entspreche nun eben nicht den Plastikfrauen, die ihn auf den sozialen Medien gesagt, also ich dabei fragt, ob die sich überhaupt noch selber am Spiegel immer kennen. All die ungemolte, liegende Personen, das für zu katzen. Da fällt mir an, ich hatte so eine Menge Haarwurzeln lassen, ganz lang. Also die erinnert den Arm und noch sonst überall. Vielleicht hat sie mich dann heimgeschickt. Das entspricht nicht unserer Vorstellung von einer Frau, hat sie da vielleicht gesagt. Der Pol konnte das mir ja gar nicht merken und er sagt mir auch nicht, ich muss mich rasieren. Wahrscheinlich ist hier vor 4 Jahren davon ausgegangen, dass eine junge, dynamische Frau sich rasiert. Das gehört sich eben so qua. Aber an den wichtigsten Momenten verlässt mich dann irgendwie der Mut. Barriere durchbrechen und Vollgas weiterfahren ist ja auch gar nicht so einfach. Und doch gibt es natürlich Leute, die es versuchen. Ich weiß ja auch nicht, ob nicht gerade so eine Person halb vor mir sitzt. Vielleicht war den Alkohol je irgendeine Art und Weise, Barriere zu durchbrechen, just dass in der nächsten Mal am Kopf an der Toilette landet, wie irgendwie Anstifter von einer weltbewegenden Revolution zu gehen. So gucken wir alle Zentimeter von meiner Existenz wasch, was so weiter so gierig oder vielleicht doch einfach nicht mehr interessiert. Gucken, lesen ich mich da gleich ab, existieren ich da just nach Blatt. Es ist schon um 1 Millimeter so viel nach links gerutscht, was der Madame gut nicht gefällt. Aber ignoriert habe ich gesagt, sagt sie mit fast autoritärer Stimme, er schwätzt mit der Person rundherum, wie sie diese Sekunde um ein Wolleck verschlägt hat. Dumm Kuh, denke ich, bewegen allerdings kein einziger Gesichtsmuskel. Vielleicht hat ihren Hang zu der Rätselseite auch nach anderen Wurzeln, nicht weiß ich ja nie, wie die Leute so ausgeriecht sind. So haben anscheinend eine Frau angestellt, weil das mehr ubrucht ist. Ich frage mich allerdings, ob die überhaupt einen Unterschied macht, ob ich von einer Frau angebiert bin oder im anderen Fall von einem Typ, den ein oder andere lüsternen Blick aufkriegen, professionell aus beides nicht. Wenn ihr so ruhig da sitzt, nicht darf so, dass ich präsentiert, all einzelne Pore von seinem Körper auf Preis gibt, dann hat er Zeit für Not zu denken. Ich wird alles Mögliches. Das Erste, das ihn denkt, wenn er so plakisch da sitzt, ist Sex. Ich habe einmal in einer Villa nicht von einer Freundin gefragt, wie groß ist das? Ich sagte, groß genug. Aber wie breit hat er da gefragt? Hier ist nicht breit, hier ist relativ gut gebaut, so das. Aber nee, nicht hier, sei voll, so hat. Ich sagte, du bist mir zu phlegmatisch. Dann hat mich enttäuscht angeguckt und ein Thema gewechselt.
Hat wollte sech méger Story ergötzen, déi Chance hunnechem awer de Moment net ginn. Ech schumech allerdings alt nees gefrot, fir wat alles eso op Kierpollechkeet reduzéiert gëtt. Obwohlech definitive Lo an diesem Moment net an der richtiger Position sinn fir doriwer zu urteilen, mir gehtt dann net viel méi wéi just zwe Kiperen, déi iwwer neener Lage nee reiwen. Et geht Wärmt, Wëllen, Sympathie, Haut, Schwees, Gefiel, Hand, Otem, Gereich, Kribbelen, zwo Seelen, déi op neen treffen, verschmolzen an zum Schluss e klengen Doudstierwe fir anderem opzerstoen. Aber da gëtt gefrot an, huet den langen, stinkten ass sei Bad gemmittlech, huet den Hoer an der Nues. Et ass e fir gehallene Spiegel, d'Leit hole sech keng Zeit méi. Richteg vielen erspieren, dat kennen d'Leit net. D'Leit kënne just dat bewerten, wat ze gesinn anhéieren, wat ze uphaken. En déifgrinnege Gedanken ass meeschtens net ze fannen. An heiers do froenech mech, ob ech net dore so sinn. Aber es spielt immer an, nach zu spieren, nach zu fielen, an nicht unzupacken. Es schon Gefühle betrüchte mich verbunden erbausen. Durch mein Ahe können sie mal an mein Seel gucken, darauf rundherum sprangen sie, Besitz holen, mit mir spielen, wie man denkt, Marionette mich da fallen lassen, ausgesucht, dann ohne Kraft. Dabei sind hier Seelen doch aufgenutzt, beschmutzt. Hier Revolution hat kein Früchte gedroht, und lo müssen die anderen Druck leben. Ich zum Beispiel. Als jederin hier am Raum findet normal, das Therapie, Conscious Therapie. Ja, Conscious Therapie, mir so dat da nicht lange aus dem freien Geist raus entstehen. Vielleicht ist bei denen kein freier Geist mehr da. Aber was bedeutet überhaupt freier Geist? Kriegen wir nicht von kleinem Mut gesagt, wir sollen die freie Geist abgehen, wir sollen ruhig sein. Wir gehen gelaufen, wenn wir den Berg halten, wenn wir hart sind, da steuern wir. Da gi mir als en Alteren, déi genësseg over am Restaurant hire Perzbüfteig verleniessen op Nerven. Haut kreien kann einfach ein Tablet mat Videoen, déi weise wéit Perd nach oni Fritten ausgesinn hunn, fir un Schnëss gestaltet, dat si se rouech. Ech wollt immer schon ein Experiment woen a kucke wéi weidech ka goen. Ech wollt emol bei eng Doktech an de Wartesaal goen, mech du hisitzen an einfach ganz hart ufhänke mat scheizen, so hart ech kann. A wann e steiere wë der scheizennech. Ech komme bei Doktech, fir dats et mir besser geht. Ma wann ech scheize, wann ech einfach mal onméigch hart sinn, da geht et mir besser. Da je scheizt mat, da muss Dir net do ran sitze goe, fir ech pëlle géint de Strasser fir de Schlof verschreiwen ze losen. Da muss ich ke Krankeschein areche, weil schaffen Idiot ass ma scheizt den einfach run. Stell dir 400 nach Scheiz, dass eine verschossen Kalle was, der das engem Liewen neicht runbringt und du für andere Leute Energie aufzahlt, für sich dann ofes 400 Tölle darüber hin zu kloppen. Mardet, sieht hart, trau dich. Sieht nicht weiter Ruhe, schiederin dir scheizen, und zwar so harte Wöll. Es sind davon überzeugt, dass sie gegen die Polizei rufen, weil sie scheizen. Und ich hoffe, dass die Sekretärin am Telefon sich richtig dumm fühlen könnt, was sie zu der Zentrale seht, könnt ihr, wenn ich eine Patrouille checken, hier ist eine Frau, die scheizt. Ich gehe weiter scheizen, eine Frau, die scheizt, wie dramatisch, jo, ruft die Polizei, los zu kommen, ich fährte sie nicht. Ich mache jo mal nichts. Die sieht doch alle gut nicht normal, fand doch mal endlich, ja, stimmt schon. Ich gehe nie viel Krawall mit der Polizei rausgehen, aber ich gehe weiter scheizen. Einfach nur, weil es wieder einem unangenehm wie, aber ich hat meinen Punkt gesagt. Ein wichtiger Punkt. Aber lo muss ich ruhig sein, so der Pol de Moyen und Madame Moch. Ob einmal gehen ein paar Kreaturen aus dem Raum unruhig und Madame guckt ein bisschen entsatt. Dem Vergewaltiger aus der ersten Reise in Binat sieht so richtig verstört aus. Dabei freue ich mich, weil es so schockierend kann sein, dass gerade den so dran guckt. Ich war so an meiner Wartesaal-Vorstellung vertieft, dass ich irgendetwas Spektakuläres verpasst haben. Ich freue mich, mich zu bewegen und gucke mich um. Jeder guckt mich ganz entsatt. Mich. Ich sitze plakisch, habe mich wieder meinem Wasser entledigt, nach und ich andere Geschäfte verriecht. Jeder steht für seine Plätze auf, guckt degoutiert. Beschwert sich bei der Madame, die schon vor Roserei knatschrot am Gesicht ist. Ich spüre, wie es mir leicht warm zwischen den Beinen geht.
ich gucke noch auf. Wie konnte ich nicht mehr vergessen, dass ich halt meine Regel kriege? Ich stehe auf, frohen Madame, ob ich da meine Suche kriege, Kunst oder besser Therapiestunde, wie ich sowieso gelaufen. Sie sieht, ich hatte hier weiße Decken an den Stuhl beschmutzt. Sie ist total geniert, sagt mir, ich hatte hier Bescheid sagen, dass ich, also wie soll ich sagen, mein Erdbeerwoche krut. Mein Erdbeerwoche. Ich gucke sie an, setze mich vor sie auf den Boden und so an den Loch nach ihrem Boden. Guten Abend und vielmals merci für die Invitation. Das ist ein großes Ehre und ein Plaisir, heute zu sein. Und ich wollte just kurz Bescheid sagen, dass die Leute, die Fragen haben, auf dem Boosted-Kanal sie können stellen an der Q&A und dass man die nur noch können, auch ein paar Fragen können, beantworten. Wie ich gefragt gesehen für den Vortrag heute zu machen, war Thema relativ klar. Mein Name war auch klar. Ich war nicht so sicher, ob ich meinen Doktortitel benutzen. Und dann habe ich unter den Hashtag Immodest Women gedurcht. Und das hat vielleicht auch ein Zeichen als vom Wandel von der Zeit. Wenn Frauen Wort geholt haben am 17., 18., 19. Jahrhundert, aber bei einem politischen oder wissenschaftlichen Thema wollte mitschwätzen, haben sie oft folgende Formel benutzt. Ich sehe just eine bescheidene Frau, mehr Schmengen aber und so weiter. Den Hashtag Immodest Women, also unbescheiden Frauen, aus 2018 entstanden, weil die Historikerin Fan Riddle erklärt hat, dass sie nicht Miss oder Mrs. Riddle wäre, aber Dr. Riddle. Und daraufhin ist hier auf Twitter vorgehalten gehen, sie wäre immodest. Als Reaktion darüber haben Hunderten, wenn nicht Tausenden von Wissenschaftlerinnen ihren Doktortitel für und ihren umgestaltet an den Hashtag Immodest Women benutzt. Was früher ein Schimpfwort war, wird heute revendikiert. Und das meint auch ein Zeichen von der Zeit. Für uns zu fangen, vielleicht ganz kurz einkehren, was sind Stereotypen? Stereotypen sind Sozialrepräsentationen, die Gruppe von Leuten zugeschrieben gehen. Sowohl der eigenen Gruppe, da schwätzt die von Autostereotypen, oder anderen Gruppen, da sind nicht Heterostereotypen. Es sind aber mehr wie just Klischeen oder Bilder am Kopf. Sie sind eng verbunden mit soziokognitive Praktiken oder Handlungsweisen, die als erlauben, für uns zu positionieren und uns zu orientieren. Mit Hilfe von Stereotypen bauen wir als Identitäten ab und auch die von anderen, von denen wir uns aufgrenzen. Stereotypen sind in einem gewissen Sinn vielleicht unumgänglich, weil wir ja nicht alle Personen, mit denen wir zu tun haben, persönlich kennen und einschätzen können. Aber Stereotypen haben aber zwei wichtige Negativimpakte. Erstens führen sie zu einer Pauschalisierung, die viele Leute nicht gerecht wird, die daran fallen. So zum Beispiel hier an der BD, an der Bande dessinée Garçon manqué von Liz Prince. Wobei Garçon manqué oft noch ein Kompliment ist, während einem Jungen zu sagen, wer effeminiert, seelenpositiv gemeint ist. Außerdem implizieren Stereotypen eine Hierarchisierung. Die Engzuchtleute gehen als besser, mehr stark, mehr intelligent, mehr ehrgeizig, mehr fleißig, mehr fein etc. angestuft wie die andere Zucht. Das bezeichnet ihn als Sexismus, Rassismus oder auch Klassismus, wenn es gegen ein sozial klassgerecht ist. Die Vierdeler haben einen direkten Impact auf den Erfolg an der Schule, Berufschancen, Berufskarriere, aber auch persönliche Beziehungen, Partner sich auf Freundschaften. Sie können ihr Leben bestimmen. Heute Abend will ich auf 2 Fragen eingehen. Erstens, wo kommen Geschlechterstereotypen her?
sind sie verankert an der Natur, von den Männern und von den Frauen, oder geht es darum, wie die Natur interpretiert wird? Zweitens, wie haben sie sich an den letzten 100 Jahren verändert mit Fokus auf Lützeburg? Für das einmal, wo kommen Geschlechterstereotypen her? Es unterscheidet oft zwischen dem sozialen Geschlecht, dem Gender und dem biologischen Geschlecht, ob Französisch oder Englisch Sex. Das Sozialgeschlecht, also wen sich behält, unerzogen ist und am Lauf von der Zeit sich verändert und noch von enger Gesellschaft zu einer anderen Verschiedenes, das scheint evident. Mehr krokelig geht es mit dem biologischen Geschlecht. Du scheint auf den ersten Blick gerade so evident, dass es morphologisch Unterschiede gibt. Aber was für einen Impact hat Biologie auf Beholen und Fähigkeiten von Frauen und Männern? Das sind große Diskussionen und Antworten haben immer einen politischen und auch einen gesellschaftlichen Impact. Falls nämlich dem Simone de Beauvoir sein Diktum on ne n'est pas femme, on le devient, stimmt, da kann ja Einfluss holen auf Geschlechterrollen und es kann ja Einfluss holen auf Geschlechtervorbilder durch Erziehung, daheim, an der Schule, durch Bürgererziehung. Aber wenn ich davon ausgeht, dass Bier sozusagen geschält ist und Natur den Männern bestimmten Aufgaben gibt und den Frauen andere, da kann ich ja nicht mehr dran ändern. Interessanterweise probieren aber auch die fanden, dass Natur Menschen binär, also weiblich und männlich, programmiert wird, probieren die trotzdem auch Einfluss auf die Education zu holen. Es geht also nicht nur darum, wie Frauen und Männer sich verhalten, sondern wie sie sich verhalten sollen. Das hat Alice Schwarzer 1975 in ihrem Buch Der kleine Unterschied und seine großen Folgen diskutiert. Und noch Madame Minister hat die Sozialfolgen an einem Artikel 2015 am Forum thematisiert. Aber wie klein ist der biologische Unterschied wirklich? 2003 hat der klinische Psychologe Simon Baron-Cohen behauptet, Gehirn wird entweder weiblich und empathisch oder männlich und systematisch. Und das ist eine essentielle Differenz, so den Titel von seinem Buch. Das wurde stark kritisiert von verschiedenen feministischen Wissenschaftlerinnen und Wissenschaftlern, notamment der Neurobiologin Catherine Vidal, Direktrice de Recherche am Institut Pasteur zu Paris. Sie schreibt, dass den einzigen Unterschied, den Eliam am Geschlecht hat, von den einzigen Unterschied an den Gehirnfunktionen, den Eliam am Geschlecht hat, wären die physiologischen Funktionen von der Reproduktion. So aktivieren sich bei der geschlechtsreifen Frauen Neuronen vom Hypothalamus, allmond für den Eisprung auszulösen. Wie bei den kognitiven Fähigkeiten, das heißt Konzentration, Abstraktionsfähigkeit, Evaluieren, gibt nicht, und das beweist sie auf dem Bild hier, gibt nicht mehr Unterschiede zwischen Männern und zwischen den Frauen wie zwischen Männern und Frauen. Aus ihrem Artikel ist, wie gesagt, das Bild, und sie bezieht sich nicht nur auf ihre eigenen Analysen, sondern auch auf eine Etude von Annelies Kaiser und anderen, die an Tausenden von wissenschaftlichen Publikationen, die zwischen 1992 und 2008 geschrieben wurden, an IRM-Bilder vom Gehirn analysiert haben, just 2,6% von Etüden fanden, die Unterschiede zwischen den Gehirnen und Geschlechter spezifisch festhalten. Und auch die Unterschiede sind nicht unbedingt angeboren. Bei der Geburt hat das Puppelchen 100 Milliarden Neuronen. Aber just 10% davon sind schon miteinander verbunden. Die anderen 90% machen das recht am Kontakt mit der Familie und der Gesellschaft. Sie verändern sich am Laufe des Lebens und sie können auch aufgebaut gehen, wenn ihnen die kognitiven Fähigkeiten nicht benutzt. Viele Fähigkeiten sind auch kulturell gegendert. Das heißt, sie gehen geschlechterspezifisch interpretiert. So mengen zum Beispiel viele Leute, dass Männer sich besser den Raum vorstellen können wie Frauen.
Mit demselben Test, den mat Schüler und Schülerinnen von 11 bis 13 Jahren gemacht gouf, huet unterschiedlich Resultate brucht, je nachdem wie den Test genannt gouf. Goufen Geometrietest genannt, dann hun junge besser aufgeschnitten. Goufen Exerzice am Zeichnen genannt, dann hun Mädchen besser aufgeschnitten. Soweit zum Gehirn. Mei wei steht mat de Genen a mat den Hormonen. Nettie Stevens, eng US-amerikanisch Biologin a Genetikerin, war eng von den ersten WissenschaftlerInnen, die 1905 bewiesen huet, dat de Sex, also dat biologisch Geschlecht, vun de Chromosome bestimmt gëtt. Datselbe Jahr huet auch unabhängig von hier den Edmund Beecher Wilson net herausfand. Wie das haut den internationale Frauen daraus und es Bild von der Nettie Stevens ausgewählt. Bei Menschen gëtt Geschlecht durch den X- und den Y-Chromosom bestimmt. Frauen haben XX, Männer XY. All E enthält den X. Somzellen können sowohl in X wie in Y mitbringen. An den ersten 6 Wochen entwickeln sich männlich und weiblich Embryoen absolut gleich. Sie haben einen sogenannten Gonad bipotentiell, das heißt das Potenzial, sich an 2 Richtungen zu entwickeln, entweder zu Eierstock oder zu Testikülen. Seit seit langem, seit Jahrzehnten probiert herauszufinden, für was sich aus einem Embryo männlich Wesen entwickeln. Da gehen nicht lang Etude gemacht. Und 1990 aus der sogenannten Männlichkeitsschalter Sex Determining Region Y entdeckt gehen, den an der 6. Woche vom Embryo anfängt zu spielen. Da sind davon ausgegangen, dass an den anderen Embryoen, die kein Y-Chromosom haben, quasi automatisch, passiv also, Mädchen entstehen. Recht an den letzten 10 Jahren gouf dat han erfrot, ob das wirklich just passiv wäre oder ob nicht do andere Genen an Hormone spielen. Aber das gouf noch nicht wirklich rausgefunden. Interessant ist, dass den SRY durch Translokationen auch bei XX-Leuten aktiv kann gehen, beziehungsweise XX-Embryoen. Oder dass er durch Mutationen auch bei einem XY nicht machen kann. Es ist also nicht all XX immer eine Frau und all XY immer ein Mann. Die sexuellen Ambiguitäten die sind, den Prozentsatz ist umstritten, aber es ist jedenfalls sicher, dass sie nicht so rar sind, wie ihn immer meint. Wird auch nicht immer bei der Geburt erkannt. Die meisten Leute haben keine Ahnung, ob sie oder was für ein Chromosomen sie haben. Und über die Genderidentität, also ob in sich selber als Mann, als Frau oder als nicht binär gesagt, sieht das Chromosom schon gar nicht aus. Und auch nicht über sexuelle Orientierung, auch wenn du bis heute darüber spekuliert wird, ob das irgendetwas mit der Biologie zu tun hat, und dann in vielen Ländern auch als Pathologie unerkannt wird. Festhalten können wir, dass das Chromosom Y just ein ist von normalerweise 46 Chromosomen, die ein Mensch an seinen Zellkern hat. All Chromosom enthält Hunderten bis Tausenden von Genen. Und die Genen regulieren die Synthese von Proteinen und Enzymen, die bei all chemischen Prozessen und Reaktionen am Körper steuern und ausführen. Außer dem SRY scheinen Genen nicht wirklich geschlechterspezifisch. Wir haben Aktivitäten aber vielleicht. An einer Etude von 2017 behaupten de Moran Geronci und de Shmuel Pietrovskovi, dass von ca. 25.000 Genen 6.500 nicht funktionieren bei Männern wie bei Frauen. Die Genaktivität, die aber bei weitem am besten erforscht ist, ist die vom SRY-Gen, also dem Männlichkeitsschalter. Die führt dazu, dass besonders männliche Hormonen, Androgenen, ausgeschüttet gehen. Die bekanntesten ist das Testosteron. Die Hormone wären schuld und typisch männlichem Verhalten.
wie Risikobereitschaft und Aggressivität. Merci. Me, erstens, kommen die Hormone nicht just vom SRY-Gen, mit trotz ihrem Numm Androgenen, also von Andros, Mann, kommen sie auch bei Frauen vor. Sie gehen an den Eiersteck an, auch an den Nieren, den Gland surrenal produziert. Am Durchschnitt 10-mal Männer wie bei den Männern. In hohen Testosteronspiegel, zweitens, feiert, wie gesagt, dazu, dass sie zwar mehr gewaltbereit ist oder mehr risikobereit, zum Beispiel Auto, mehr und mehr gefährlich fährt, mehr der Level vom Testosteron ist nach lang nicht dieselbe bei allen Männern, variiert ganz stark am Lauf vom Leben und ist eben nicht immer dasselbe. Drittens haben XY-Leute auch nach, und das vergessen wir, 45 andere Chromosomen und Tausende von Genen, die auch hier Proteine produzieren und hier Funktion haben. Sie sind also hier im Y oder hier im SRY nicht total ausgeliefert. Viertens, wie viel außerdem freie Willen ist, als ein Großfroh, die nicht nur theologisch oder ethisch ist, sondern auch biologisch. Weil den DNA ist zwar ganz individuell, aber enthält am Anfang relativ wenig Genen. Die Chemikerin Friederike Fehr vom Max-Planck-Institut schreibt, Zitat, ein großer Anteil der DNA ist nach heutigem Kenntnisstand jedoch ein evolutionäres Überbleibsel und besitzt keinerlei Aufgabe. Damit ist klar, dass die Tür zum Code des Lebens zwar aufgeschlossen wurde, jedoch verbergen sich dahinter unzählige neue Türen. Für munnisch Evolutionsbiologinnen und PsychologInnen ist ein Unterschied an den menschlichen Genen angeschrieben und dafür so schwer zu verändern. Zum Beispiel auf lange Zeit gemeint, Kinder 4 oder 6 Jahre an Frauen könnten nicht speizen. Bis sich herausgestellt wird, dass sie es nicht können, weil sie es nie gelehrt haben. Und dass das eben nicht unbedingt an den Genen angeschrieben ist, an der Evolution angeschrieben ist. Oft basieren Spekulationen über die Evolution von der Menschheit auf Observationen, die die Wissenschaftler selber an ihrer Zeit am 19., 20. oder 21. Jahrhundert gemacht haben. Außerdem, und das ist mein letzter Punkt zur Biologie, außerdem gehen Prämissen von der Evolutionstheorie durch neue Erkenntnisse aus dem Bereich von der Epigenetik an der Entwicklungsbiologie grundsätzlich auf Frage gestellt. Ein Schluck Wasser. Epigenetik ist eine ganz interessante Wissenschaft, die beweist, dass Genen sich weiterentwickeln und nicht just nur der Konzeption, sondern auch nach der Geburt sich weiterhin verändern, zum Beispiel durch Stress, durch andere Erfahrungen, durch Umwelteinfluss, und dass die Veränderungen auch vererbbar können sein. Ein Trauma zum Beispiel kann sich über Generationen vererben. Diskussionen gehen weiter, sind oft heftig. Sie weisen am Mengen an, ich bin keine Biologin, sie weisen am Mengen an, für und allem, dass auch Naturwissenschaften geprägt sind vom Geist von ihrer Zeit. Und zwar sowohl die weiterhin mit binäre Brüll, weiblich, männlich, weiter sichern und noch weiter fündig gehen, wie auch die echter gucken, wie sich Verhalten am Körper aufpasst, und zwar während der Schwangerschaft, aber besonders an der frühen Kindheit. Zum Beispiel, dass Jungen oft mehr gefiedert gehen, wie sehr gefiedert gehen, wenn sie kreischen, dass Mädchen Männer gedroht gehen, dass Jungen vielleicht echt als Pascha behandelt gehen oder ihre Aggressivität echt akzeptiert wird. Mit dem Argument, die Jungen sind nun mal so. Und dadurch gehen sie so. Auch die Kritik am biologischen Determinismus, die stehlen, als ein Ausdruck von unserer Zeit. Wissenschaft, weder Natur noch Sozialwissenschaft, entsteht an einem luftleeren Raum. Kommen wir mal zu meinem zweiten Teil, dem Wandel von den Stereotypen.
1919 gouf zu Lützeburg viel diskutiert iwwer Frauenwahlrecht an net just Frauenwahlrecht an den Parlamentswahlen, an de Gemengewahlen, mir auch an engem Referendum iwwer Monarchie oder Republik. Und dafür ist interessant zu gucken, wie Parteien sich demmals positioniert haben. Die Liberalen waren vielleicht erstaunlicherweise dagegen. Die Konservativ, die Rätspartei, war für Frauenwahlrecht und Sozialisten aus Prinzip auch dafür. Interessant sind hier Argumente. Heute Argument vom Robert Brasseur von der Ligue libérale. Zitat. La femme est-elle égale, inférieure ou supérieure à l'homme? Question insoluble et oiseuse. Elle est autre. Elle a des fonctions essentiellement différentes. Elle a un rôle social distinct. Elle a le gouvernement du foyer domestique, tandis que l'homme travaille, produit et s'occupe des relations du dehors. La femme administre, conserve, prend soin des enfants. On dit que la femme a des droits égaux à ceux de l'homme. Mais qu'est-ce donc le droit, sinon la liberté assurée à chacun de remplir sa fonction naturelle aussi complètement que possible? Natur wird zwar en passant erwähnt, aber am Anfang aus dem Brasseur sein Hauptargument, dass es sozial Relationen sind, die machen, dass Geschlechter nicht eine Rolle haben. Und interessanterweise ist sein Hauptargument, dass es Mädchen einfach mal besser erzählen, dass es nicht genug Mädchen Lycée gehen, und dass auch ein Abfluss von der katholischen Kirche ganz nefast wäre und dafür an Skandinavien und an England es absolut übrig ist, an einem protestantischen Land, dass Frauen wählen dürfen, aber an einem katholischen Land wäre das einfach noch zu frei. Hin hat doch eine ziemlich paternalistische Attitüde ersedet, wer aus Respekt von den Frauen, dass sie nicht wählt, dass sie an die politische Arena sollten antreten, weil dafür wären sie nicht gemacht. Interessanterweise sieht darauf hin, den Adolf Krebs von der Sozialistischen Partei, mais il y en a beaucoup qui sont déjà dans la lutte. Elles revendiquent leurs droits. Ich habe leider kein Foto von der Lutte fand, also wie viele Petitionen für das Wahlrecht. Claude Conta hat vorhin auch von der Lutte geschwärzt an dem armen Teufel. Hier ist ein interessant Foto, aber von einer anderen Demonstration. Mich schon sehr interessant fand, weil das eine Frau, die die Wut ergreift, Lilly Becker bei einer Manifestation am August 1919, wo es aber Teuerungszulage an einem Lebensmittelpreis ging. Lilly Becker, die selber sich an der Arbeiterbewegung engagiert hat, an der Sozialistischen Partei, an die Herr aber zum Schluss von ihrem Leben an einem Interview am Anfang sieht, das Frauenwahlrecht werde Frauen ein bisschen an die Schoß gefallen oder an die Schoß geschott gehen, für die Dynastie zu retten. Effektiv, wenn man sich die Argumente von der Rätspartei anguckt, geht es auch darum, dass Frauen wählen sollen, eben weil sie angeschaut gehen, mehr konservativ zu sein, was noch lange nicht bewiesen ist, mir natürlich in dem Moment geglebt. Und heute sieht ich zitiere, die Gründe, die Herr Brasseur vorgebracht hat, mochten gelten in anderen sozialen Verhältnissen. Damals, als es noch hieß, die Frau an ihren Herd. Heute haben wir ganz andere Verhältnisse, also 1919. Die Frau ist vielfach selbstständig erwerblich geworden, wie der Mann. Und daraus folgt, dass die Frau auch dieselben politischen Rechte erhalten soll, wie der Mann. Ihn erklärt, also den Abbé Schilz erklärt, dass Frauen auch Professor am Lycée wären, Kontabel, dass an der Post verschaffen, Beamtinnen wären, Unistudien machen, Lehrerin, aber schon auch bürgermeistisch sollte gehen. Er verliert kein Wort über die Sozialrolle von der Frau daheim und über die weibliche Natur. Just hier erwähnten dann aber ein Keier. Übrigens, Zitat, übrigens hat die Frage vom Gewicht des Gehirns der Frau, von der spekulativen Fähigkeit der Frau nicht viel zu sagen. Es sind hier nicht große metaphysische Fragen zu lösen, nicht Fragen, die ein langes, verwickeltes Raisonnement verlangen. Das sind praktische Fragen
Fragen der Weltanschauung, soziale, gesetzgeberische Fragen, die in der Politik zu lösen sind. Keine tief spekulativen, sondern praktische Fragen. Zitat Ende. Also ihr seht nicht, dass Frauen unbedingt fähig wären, metaphysisch zu denken. Ihr seht, dass das einfach nicht wichtig wäre an der Politik. Die Frauen sehen hier auch, also können doch manchmal als singen Zitat raus, wir sind halt direkt um den Ersten Weltkrieg, wo die Frauen oft Männerberufe überholt haben, vielleicht nicht so zu Lützeburg, wo die Männer nicht direkt an der Front waren, aber an den Notbeschländern haben Frauen wirklich immens auch hier beruflich Fähigkeiten erweitert. Und das wird halt auch oft erwähnt. Das ist der Kontext direkt um den Ersten Weltkrieg, aber was ich interessant fand, ist, dass die Geschichte nicht linear ist. An den 1950er Jahren hat die Rätspartei, die dann CSV heißt, das noch mal ziemlich ernst gesehen. Das Kontrastprogramm, 35 Jahre spät, und zwar hat er eine Broschüre von der AFP, Action Familiale et Populaire, wo von bisschen der Rätsfliegel von der CSV am meisten vertraut war, und da ist das Argument klar Natur. Zitat: Eine tröstliche Tatsache, dass bei uns die verheiratete Frau meistens den Beruf aufgibt, sobald Familienzuwachs vorhanden ist. Die Familie, der Dienst am Kind, am Heim, am Gatten, liegen ihr doch mehr im Blut als irgendeine unpersönliche Arbeit im Büro, hinter der Maschine oder dem Ladentisch. Hier spricht ein gesunder, natürlicher Instinkt. Die Natur hat der Frau eine doppelte Veranlagung mitgegeben. Die Liebe zu Haus und Heim ist ihr angeboren. Sie sieht ihren Lebenszweck hauptsächlich darin, Kinder auszutragen und ihnen die fundamentale Erziehung zu geben. Und geht noch weiter mit dem schönen Satz: Wenn die Frau den Sinn für diese Bestimmung verlieren würde, müsste das ganze Menschengeschlecht zugrunde gehen. Weil just gut Mammen, die also nicht draußen schaffen gehen, auch gut Menschen erzählen können. Dafür also doch wichtig ist, dass Mädchen von kleinem an, ob ihr Rolle als Hausfrau vorbereitet gehen. Pappen haben keine große Rolle an der Erziehung. Das Bild von einem Pap, der seinem Jungen Box fleckt, kann suggerieren, dass auch am Fond Pappen am Haushalt helfen. Mit Bild Legend geht aber gar nicht darüber an, aber seid das echte als Metapher für den dünnen Furdem und den Beziehung zwischen Pap und Kanner, besonders Pap und Jungen, hängt. Die AfP verlangt allerdings eine Reform vom Eherecht, vom Regime matrimonial, wo bestörte Frauen seit dem Code Napoleon wie Mannerjähriger behandelt gehen. Also eine Reform, aber ohne zu übertreiben. So heißt es, Seite 14, Zitat: Die Forderung der extremen Feministinnen auf vollständige Befreiung der verheirateten Frau von der Autorität des Ehemanns kann nicht durchgeführt werden. Für was nicht? Aber weil es an der Familie eine leitende Kraft muss gehen. Aber nicht der Mann, wie dann? Gut, es gibt auch Männer, die schlecht Entscheidungen treffen, aber wenn Frauen auch einmal aufhören, Entscheidungen zu treffen, dann hat die doppelt so viel schlechte Entscheidungen. Aber wenn sie sich nicht eins gehen, da geht die ganze Familie darunter zugrunde. Ultimativ Argument Bibel. Die Frauen sollen ihren Männern untertänig sein wie dem Herrn, heißt es in dem Brief an die Epheser. Und an einer anderen Stelle: Ihr Frauen seid euren Männern untertan, wie es sich ziemt im Herrn. Der Papst Pius XI. Wird auch zitiert. An Schlussfolgerung ist, Zitat: Dieser Vorrang der väterlichen Gewalt ist in der natürlichen, und schon halt selber natürlich nach Strach, natürlichen Disposition, Eignung und Geneigtheit der beiden Geschlechter verankert. Der Mann ist von Natur aus mehr darauf angelegt, zu leiten und zu gebieten, nach außen hin zu leisten, zu verantworten,
zu vertreten, zu verteidigen. Die Frau dagegen zu behüten und zu umsorgen, nach innen hin zu bewahren. Der Mann steht im Kampf des Lebens, die Frau an der Wiege des Lebens. All die Zitate waren vom Leon Bollendorf, einem ehemaligen Resistenzler, den an dem Moment Sekretär von der AfP ist, an Philosophie, Sprache studiert hat, war Lycée-Prof an Hanno auch Schulinspektor. Seine politische Karriere fängt am Anfang an dem Jahr an, 1955, wo hier an der Gemengerat von der Stadt Lützeburg gewählt wird, wo er bis 1993 ist, und noch Hanno an der Chambre von 1969 und hin ist also an der Chambre, wo das Reformgesetz gestimmt wird. Am Ehrenkomitee von der AfP finden auch den früheren Staatsminister Emil Reuter, den Staatsminister war von 1918 bis 1925, also zu dem Moment, wo die Frau Wahlrecht gestimmt gouf, den auch zu der Zeit 55 Deputierten ist. Und finden auch den Emil Schaus, Direktor von der Normalschule und Gründer von der AfP, auch am Staat der Gemengerat und Herrn Familienminister, und finden den Minister Pierre Werner von 53 und Finanzminister und von 59 und auch Staatsminister. Das ist also eine Erledung von Pierre Werner, wo tatsächlich das Regime matrimonial reformiert gouf. Und das ist mein nächster Punkt. Die erste Reform vom Ehegesetz 1972 ist begleitet von vielen Diskussionen. Und noch von der Gründung vom MLF, dem Mouvement de la Libération des Femmes, nur Modell von dem französischen MLF und noch von der amerikanischen Women's Liberation Movement. Die erste Reform feiert zu Protesten bei der Chambre, wie der Hai gesehen, weil die Reform nicht ganz weit geht. Am Film Histoire de Femme vom Anne Schrader gesehen den Ausschnitt aus der RTL-Reportage von der Demonstration. Ich weiß nicht, den Ausschnitt nicht, aber den ist ganz interessant zu gucken, auch wie Deputierten auf die Demonstration reagieren. Und es gesehen auch an dem Film ein Interview von Jean Octave mit einer weiblichen Deputierten, der Marthe Biegelbach-Vormann, die gefragt wird, wie sie das da mischt, wenn sie in der Chambre ist, wenn ihr Mann heimkommt, wen hinter Lutze kochen mischt, auf ihr sucht. Dat so frohen überhaupt Gestalt gehen, ich meine, das war 1974, weist, wie stark die Stereotypen verankert waren, mir auch vielleicht, weil sie Gestalt gött, wie sie aufhängen, abzuwischen. Die Frauenbewegung war Teil von den sogenannten neuen sozialen Bewegungen, die an den 1970er abgekommen sind, und gouf so viel Druck abgebaut, dass die CSV-LSAP-Regierung die Gesetzgebung no besseren Mist am Februar 1974 und dann kurz darauf aufgewählt gouf für eine Legislaturperiode, wo DP und LSAP für die erste Kehr und für die letzte bis 2013 gemeinsam an der Regierung waren und eine Reihe von sozialen Reformen durchgesetzt haben. Notamment ein Auftreibungsgesetz, weil da aber noch keine Fristelösung war, weil die gouf vielleicht 2014 angefordert. Das Ministère de l'Égalité des Chances gouf 1995 gegründet, demals als Ministère de la Promotion Féminine von einer CSV-LSAP-Koalition und noch bedingt vielleicht durch den internationalen Kontext, wo die Frauenrechte immer mehr auf der Agenda standen, auch zum Beispiel von der UNO. Dass sich auf eine Reihe Initiativen ergehen, die Geschlechterstereotypen probieren zu überwinden, wollte ich erst noch eine internationale Statistik weisen, die am Kader von der European Value Study gemacht wurde. Sie bezieht sich auf 2008, weil leider sind die Daten von 2018 noch nicht ausgewertet. Die sieht hier Lützeburg am Vergleich mit anderen Ländern. Die 12 Frauen, die Gestalt gehen, sieht er auch an Empfang auf der Y-Achse, sieht er bei 90% sind nicht mehr d'accord mit der Aussage, dass wenn
Jobs knapp gehen, dass dann am Anfang der Mann mehr Recht hat auf den Job wie die Frau. Aber Männer, just bisschen mehr wie Talschen, auf der X-Achse, bisschen mehr wie Talschen sind immer d'accord, dass die Frauen am Anfang am liebsten wollen daheim bleiben und auf die Kinder aufpassen. Das heißt nicht, dass all die anderen Leute mit der auch so d'accord sind, weil es gibt natürlich auch immer Leute, die sich nicht prononcieren. Und es gibt natürlich Unterschiede nach Alter, nach Geschlecht, nach Nationalität, die heute nicht so gesehen sind. Am internationalen Vergleich gesagt ihn aber, dass just die skandinavischen Länder bei der ersten Frau mehr hohe Werte haben und bei der zweiten Frau auch Deutschland und Niederlande. Ich bin mal gespannt, wie die Resultate für 2018 ausgesehen und was sich da verändert hat. Und vielleicht wird die Etude an Neurenke gemacht. Und das ist immer interessant bei so Etüden, wenn sie an der Zeit vergleichbar sind, ob dann Pandemie tatsächlich auch einen Rückschritt an der Hinsicht bedeutet. Froh als Haut, vielleicht nicht mehr so viel, obwohl ich mit der Pandemie am nicht muss gesehen, aber generell froh vielleicht nicht mehr, ob Frauen sollen schaffen gehen oder ihrer natürlicher Bestimmung, natürlicher und gemähen Bestimmung sollen nur kommen, mit was sie sollen schaffen. Hier noch ein kleines Zitat vom M.L. Erasmi, schulen und, dass die Journalistin Marie-Louise Erasmi war, die lange Zeit am Wort geschafft hat. Zitat: Einzelberufer eignen sich für die Frauen besser als andere. Holte mal zum Beispiel eine Assistenz sozial, eine Infirmière, eine Heimhelferin oder andere ähnliche Berufe. Da ist eine Frau komplett auf ihrer Platz. An dem Mann wäre dafür absolut nicht zu gebrauchen. Gerade durch die rein freilichen Berufe kann enorm viel Gutes gelegt gehen. Weil eine Frau durch ihr lebt, verständnisvoll und dust auftreten, die will schon halb behoben hat. Ein anderer schöner Frauenberuf ist den von der Erzieherin. Gerade die Berufe verschaffen immens viel Satisfaktion, weil dort Möglichkeit geboten ist, für aus der Schülerin gut und brauchbar Frauen und Mammen zu erzählen, was ja immer das Hauptziel ist. Ein vom Zitat. Die Auffassung findet sich auch an den letzten Statistiken von der Stadtteil nach. Mit das auch eine Auffassung geht, die seit Jahren probiert wird, am Anfang etwas zu machen. 2002 gab der Girls Day vom Site FAM, der Nachfolgeorganisation vom MLF, gegründet. Und ging darum, am Anfang Mädchen während einem Tag, dem Girls Day, auch andere Berufe zu weisen, wie Mechanician, Polizistin, Ingenieurin, Chemikerin und so weiter. Vielleicht ein Zeichen vom Succès von dem Girls Day oder vielleicht ein Zeichen, dass Mentalitäten auch an einem CSV-Ministerium geändert haben, weil 2006, wo den Herr Bildschuh Arbeitsminister war, als den Girls Day von der Adam überholt ging und als zum Girls Day Boys Day und sollte auch Jungen für sogenannte Frauenberufe interessieren. Seit 2017 ist die Initiative von der Maison de l'Orientation vom Edukationsministerium organisiert. Ich kann sehen, dass sich eine Initialidee ein bisschen angebased hat, weil die letzten Kommuniqué, den ich fand, war 2018, und da steht drin, es geht von allem drum gehen, unabhängig vom Sex, die Kanner Berufe zu weisen. Also vielleicht nicht mehr die Idee, wirklich genau das Konträr von den traditionellen Bildern zu weisen. Mit das ein anderer froh, auf die ich heute nicht angehen kann. Neue Initiativen, eine ganz interessante rezente Initiative als Girls in ICT, also Information and Communications Technology, organisiert von der Women in Digital Empowerment. Zitat: which aims to empower and encourages girls and young women to consider careers in the growing field of ICTs, ultimately enabling both girls and technology companies to reap the benefits of greater female participation in the ICT sector. Also quasi eine Win-Win-Situation. Und die Initiative wird auch vom FNR, vom Fonds National de la Recherche, unterstützt. So wie sie auch den internationalen Tag von der Frauen am Medischer an der Wissenschaft unterstützen.
schön op rosa Hintergrund für die Weiblichkeit nicht auf Rot zu stellen, romantisch verspielt für nicht aufzustrecken oder vielleicht für mit den Klischeen zu spielen. Die Statistiken, die den FNR zu dem Ulas publiziert, schwätzen aber für sich, aber beweisen, dass am Anfang noch immer ziemlich krass Unterschiede bestehen. Hier ist eine Statistik, die ich probiert habe, grafisch durchzustellen, und die weist, wie viele Frauen an den AFR-Buchse sind, die den FNR 2018 ausgeht. An den Geistes- und Sozialwissenschaften sind 60% von allen Stipendiantinnen dann Frauen. An der Biomedizin, an den Naturwissenschaften sind da immer noch mehr wie 50, und auch an Droit und Ökonomie mehr wie 50. An den Umweltwissenschaften sind da Männer wie 50, an der Mathe Männer wie 30, Physik, Materialwissenschaften nach Männer, an ganz wenig, 16% an den ICT. Wie kann ich das erklären? Sind Frauen von Natur aus nicht so interessiert an Computer, Physik und Mathe, oder gehen sie nicht genug gefördert? Was für eine Rolle spielen da Stereotypen? Ich weiß nicht, ob es eine Antwort ist, aber ich bin immer überrascht, wie klar die meisten Spielsachen für Jungen oder Mädchen bestimmt sind. Heute im Magazin Lego Club, den es an 2 Ausfeierungen gibt. Und klar hat Jungen da draußen als Ingenieuren und Konstrukteure gesagt, und Mädchen da drinnen als Dekoratrice. Ein Kleiderbutiker für Kanner wird den direkt gefragt, ist es für Junge oder Mädchen? Für die Jungen finden den dabei just Deichter oder Primärfarben, für die Mädchen Pastell mit Blumen und Rüschen und oft auch schon mit Dekolleté. Die Farben haben sich geändert am Laufe der Zeit. Das ist auch interessant. Bis für rund 50 Jahre ungefähr war die Mädchen Farbe echt himmelblau. Vielleicht, weil das Farbe von der Maria war, das hat mir eine Kollegin erklärt. Und rosa war jedenfalls Anfang vom 20. Jahrhundert ganz klar eine junge Farbe, weil das ballrot war, also ein viv, liewisch Farbe. Die Farben verändern sich, Stereotypen bleiben. Was mich optimistisch macht, ist aber, dass im Magazin wie Good Housekeeping den heutigen Artikel von Sexismus am Lego-Figuren überhaupt thematisiert. Lego scheint auch seit 2014 mehr und mehr Figuren rauszubringen, die am Anfang an atypischen Berufen sind. Und auch, das kann da vielleicht so Disney-Prinzessinnen, die auch immer mehr autonom gehen, es gehen mehr weibliche Superheldinnen an weibliche Figuren an den Blockbuster. Die Unterhaltungsindustrie scheint sich anzupassen und Konsumenten und Konsumentinnen. Feminismus scheint kein verpönten F-Wort mehr zu sein. Und noch Männer trauen sich als Feministen zu bezeichnen. Aber auch das ist keine lineare Geschichte. Es gibt viele Vorbilder und es gibt auch immer einen Rückschritt. So ist und haben sich gerade an der Corona-Pandemie traditionell Rollenanteilungen zurückgemeldet, wie Rezentetüden beweisen. Homeschooling und Homeoffice mit Homecooking scheinen für viele Frauen mehr belastend als für Männer. Das ist nicht garantiert. Mit dat mir haut 25 Jahre Minister von der Chancengleichheit an der Nationalbibliothek feiern als ein Zeichen, ob man von einer gelungener Institutionalisierung von der Bekämpfung von Stereotypen. Und ich meine, es gibt noch nie so viel zu Lützeburg organisiert wie am 8. März wie heute. Solange es nicht bei dem engen Dach bleibt und konkret Aktionen darüber gekoppelt sind, voilà. Das ist es von meiner Seite. Ich sage nicht merci für die Nullausstre. Vielleicht sind frohe Rakommen. Die können doch immer ganz gern mal Kommentare, Fragen per Mail zukommen lassen. Vielmals merci.
So, kleine technische Panne. Ich sage nochmal guten Abend. Ich lese jetzt einen Text von Elis Schmidt. Kleine Farbenlehre. Der zweite Eimer war einmal weiß. Er gehört zum Haus. Er steht in der Ecke hinter den Fahrrädern. Dort steht auch ein Besen mit abgebrochenem Griff, eine Schneeschaufel, ein halbvoller Sack Streusalz. Die Fahrräder sind blau im Prinzip, aber immer schmutzig. Die Hausbewohner fahren über Feld- und Waldwege damit. Kann man sich vorstellen, es kleben Schlammspritzer daran und manchmal Gras oder welkes Laub. Ich fege einmal über die Reifenprofile, ohne die Räder zu bewegen. Ich fege die trockenen Lamellen unter den Gestellen zusammen, so gut es geht. Meistens wurden die vorher herabgefallenen Erdkrumen schon zertreten zu Bröseln und Staub. Die Luft zieht unter der Hintertür herein, zerstreut den Schmutz und treibt ihn in neuen Anordnungen zusammen, fügt noch weiteren hinzu, Zigarettenstummel, Taubendreck, Grind von der Straße. Der Kellerraum gehört nicht zum Auftrag, aber es ist besser, ihn sauber zu halten, wenigstens einigermaßen, wenn es regnet vor allem, wenn feuchte Schuhsohlen die Brösel als Abdrücke im ganzen Haus verteilen. Ich lasse Wasser in den zweiten Eimer laufen, obwohl er nicht mir gehört und nicht der Arbeit. Das darf ich eigentlich nicht. Das Eigentum der Hausbewohner ist unantastbar, aber den Eimer mit nach oben zu nehmen, spart mir einmal hinab und hinauf, spart also Zeit, spart das Geld der Hausbewohner, so denke ich. Der Arbeitseimer glänzt speckig, neu und türkis. Unsere Eimer werden regelmäßig ersetzt, damit wir die Firma nicht blamieren. Sauber. Sauber soll alles an uns sein, als wäre das eine ungebührliche Unterstellung, dass eine Putzfirma den Dreck anderer Leute aus den Häusern trägt. Meine Gummihandschuhe sind gelb. Es gibt auch grüne Gummihandschuhe, die sind besser, die liegen enger an und man rutscht nicht überall ab damit. Aber die grünen Handschuhe sind teurer als die gelben. Die müssten wir uns selbst mitbringen, wenn uns die gelben nicht genug seien, heißt es aus dem Büro mit freundlichen Grüßen. Die gelben Handschuhe werden regelmäßig ersetzt. Die Eimer nicht zu voll, damit das Wasser nicht überschwappt und die Schultern nicht schon schmerzen, bevor man richtig angefangen hat. Ein Eimer mit Lauge, ein Eimer mit Wasser zum Nachwischen. Das Mittel kommt aus einer Flasche mit grasgrünem Etikett. Das ist den Kunden wichtig, sagt das Büro, dass wir etwas für die Umwelt tun. Man fängt oben an. Oben in diesem Haus steht eine Garderobe auf dem Absatz vor der Tür, ein schmaler Schrank, ein Schuhregal. Ein Regenschirm lehnt an der Wand. Mobiliar im Gemeinschaftsbereich ist in all diesen Häusern untersagt. Wir verstehen das Problem und die Überlegung. Knappe Wohnfläche, es geht nicht höher hinauf, also kein Durchgang, also stört man niemanden. So werden die sich das vorstellen. Aber wir ärgern uns. Man braucht länger zum Wischen. Man kann sich die Beschwerden schon denken, die einem später das Büro mitteilen wird. Die Stelle mit dem Regenschirm spart man garantiert aus. Man muss aufpassen, dass man keine Dellen und Wasserflecken hinterlässt. Man muss sich diese Zeichen von Wohnlichkeit ansehen. Man muss sich jemanden unter diesen verblichenen Turnschuhen vorstellen. Einen dünnen Mann stelle ich mir vor, mit sehnigen Armen und wochentags glatt rasiertem Gesicht. Einen Mann, der auch am Wochenende früh aufsteht und durch den Park zu laufen in extra Sportkleidung und gar nicht richtig ins Schwitzen kommt, stelle ich mir vor. Und am Ende seiner Runde beim Bäcker Croissants holt für die Frau mit den 3 Paar Stiefeln und das Kind, das hier auch wohnt und etwa 7 Jahre alt ist, kann man sich denken. Ein blaues und ein braunes Paar Schuhe. Mädchen oder Junge, das weiß ich nicht. Die Regenjacke hellrot, das ist uneindeutig.
sein Kind? Oder nur das Kind der Frau? Oder umgekehrt? Auch das weiß ich nicht. Das will ich gar nicht wissen. Dann beruht das Nichtwissen auf Gegenseitigkeit. Die meisten Bewohner bekommen mich nicht mit. Wenn alles gut geht, verschwinde ich in meiner Arbeit, bin nie da gewesen. Sauberkeit sieht man nicht, nur den Dreck. Wüsste man's, wenn man die Eimer sähe? Was sagt der zweite Eimer über mich? Was sagt das Einsparen von Anstrengungen? Was sagt die Farbe meiner Gummihandschuhe? Vielleicht ist das offen. Eine Kreuzung, an der alles Mögliche zusammenlaufen kann. Von rechts nach links, links nach rechts mit der Bürste, so die Treppenstufen hinab. Die Stufen sind dunkelgrau gefliest. Man sieht jede Spur. Wer sich dunkelgrau ausdenkt für Treppen, weiß nichts von Eimern und Gummihandschuhen, den Schmerzen im Nacken und im Kreuz. In diesem Haus muss ich mit klarem Wasser nachwischen. Die Seifenlauge hinterlässt sonst Rückstände. Und dann heißt es, die vom Putzdienst machen ihre Arbeit nicht. Die wischen nur schnell den Dreck hin und her. Die nehmen ihren Job nicht ernst. Ich hebe den Fußabtreter auf und stelle ihn zusammengerollt auf die Kante, schiebe die Borsten und Krümel auf der Schaufel zusammen. Die Schaufel ist aus neu glänzendem Plastik, türkis, wie der Eimer. Ich wische eine klare Linie von der Tür bis zum nächsten Treppenabsatz. Der Fußabtreter ist sandfarben mit schwarzer Borte. In der Mitte steht ein dummer Spruch, der nicht mir gilt. Bevor ich gehe, werde ich den Fußabtreter zurücklegen, aber andersherum, so dass sich der Spruch der Person zuwendet, die aus der Wohnung hinaustritt. Die hat mehr davon, stelle ich mir vor. Von rechts nach links, links nach rechts mit der Bürste, weiter die Treppenstufen hinab. Nicht zu fest, nicht so, dass die Bürste gegen die Kanten knallt. Die Türen bleiben zu, aber die Bewohner melden sich im Büro. Das ist zu laut, sagen sie. Das stört uns beim Verrichten wichtiger Dinge. Dabei ist man allein gar nicht laut. Wenn er mitkommt, dann ja. Wenn er nicht auf mich hört, wenn ich sage, er müsse stiller sein. Wenn er, was er immer tut, die Teppiche kommentiert und die Schuhe, die Namen an den Klingelschildern. Er kommt zum Helfen mit, wie er sagt, damit mir die Arbeit schneller von der Hand gehe. Damit meint er nicht, damit ich schneller fertig sei und Zeit hätte für Eigenes, Spaziergänge oder Sport oder was die Leute in ihrer Freizeit tun, sondern dass ich mehr Aufträge annehmen, mehr Geld verdienen könne. Das meint er, dass wir uns was leisten könnten, zum Beispiel eine Reise zu den Eltern oder einen größeren Fernseher oder vielleicht irgendwann ein Auto, das nicht alle paar Wochen einen neuen Schaden hat. Der Fernseher interessiert mich nicht und ich darf auch jetzt nie das Auto fahren, nicht einmal zum Supermarkt. Wozu es denn Busse gäbe? Wozu denn unnötig Benzin verfahren? Der Bus halte doch alle halbe Stunde fast direkt vor der Tür. Sein Auto ist grau, aber er nennt die Farbe Metallic. Das Auto wäscht er jeden zweiten Samstag ab, auch im Winter. Er hat extra Schwämme und Lappen dafür. Danach ist er gut gelaunt. Er fährt zu seinen Freunden und lässt mich mit seinen Kindern allein. Ich müsse nichts machen, sagt er. Ich kann gern fernsehen. Die Kinder kämen allein zurecht und schließlich habe jedes ein Zimmer für sich, ein eigenes Zimmer. Das habe es in unserer Kindheit nicht gegeben. Er sagt das, als müsste er nicht auf dem Sofa schlafen. Er sagt es, als wären wir alt und jenseits von Zukunftswünschen.
Der Fernseher ist groß und schwarz und nimmt das halbe Wohnzimmer ein. Wenn er keine Aufträge habe, müsse er sich beschäftigen, sagt er, aber bewegen könne er sich nicht, weil ihm von der Arbeit die Anstrengung noch in den Knochen stecke, ganz tief in den Knochen, das könne ich mir gar nicht vorstellen. Diese Müdigkeit immerzu. Ich sage nichts. Dafür habe ich Gründe. Manchmal, wenn wir uns vertragen, setze ich mich neben ihn und sehe, was er sieht. Manchmal bringe ich ihm ein Bier aus dem Kühlschrank und nehme mir auch eins. Wenn die Mutter uns sehe, sagt er dann, wie wir hier sitzen. Wie wir hier sitzen, sage ich, wie wir die Flaschen ohne Untersetzer auf den Tisch stellen, das gäbe schön Streit. Dann lachen wir beide. Sie dürfen Ihren Mann nicht mit zur Arbeit bringen, heißt es aus dem Büro. Aber er ist nicht mein Mann. Er ist mein Bruder. Einen Bruder wird man nicht los. Schon gar nicht, wenn man das Haus der Eltern mit ihm teilen muss, weil es sonst nicht geht. Weil man leider sogar Geld braucht zum Teilen. Für die letzten beiden Treppen lasse ich frisches Wasser in die Eimer laufen, denn unten ist es schmutziger als oben. Dort kommen mehr Menschen vorbei, einfache Rechnung. Wenn jetzt nur niemand hinaus muss. Wenn jetzt nur niemand hereinkommt und über die feuchten Fliesen stapft. Aus der Wohnung im Erdgeschoss riecht es nach Essen. Eine Frau singt ein Lied aus dem Radio mit. Leise. Leise wische ich an der Türkante vorbei, damit sie mich nicht hört und mir einen Kaffee anbietet. Sie hat das schon mehrfach versucht und sah ehrlich enttäuscht aus, als ich den Kopf schüttelte. Das Büro gestattet solche Pausen nicht. Wir sollen die Bewohner in Ruhe lassen. Was, wenn euch jemand sieht, wie ihr Geld verdient mit Kaffee trinken, heißt es. Das könne man sich als Firma nicht erlauben. Ich schwenke beide Eimer sorgfältig aus, auch den alten, der zum Haus gehört. Auf dem Weg nach oben wische ich mit einem sauberen Lappen das Geländer ab. Das machen nicht alle. Einige nehmen mit Bedacht den schmutzigen Lappen und freuen sich, wenn sie an die Bewohner denken, die sich an ihrem eigenen Dreck festhalten beim Treppensteigen. Ich sehe das nicht ein. Einen Schaden zuzufügen, dessen Erfolg man nicht überprüfen kann. Ich lege die Fußmatten zurück. Ich bin fast fertig. Die Kellertür steht noch offen, ich muss noch meine Jacke holen und meine Handtasche. Meine Jacke ist alt, wer zieht sich schon schön an zum Putzen, und die Handtasche praktisch. Ich betrachte kurz meine Hände. Sie sind aufgequollen, ein bisschen grau an den Gelenken und tun weh. Entschuldigung, sagt die Frau beim Eintreten, es tue ihr sehr leid, aber sie müsse nach oben. Die Frau trägt einen hellen Wollmantel und eine Handtasche, die ich aus dem Fernsehen kenne. Sie hält inne, als warte sie auf meine Erlaubnis. Ist trocken, sag ich. Kein Problem. Die Mülltonne muss ich nicht in den Keller tragen, sagt die Frau und lächelt. Die kann ich gern draußen stehen lassen. Ihr Mann kümmere sich am Abend darum. Ich müsse die nicht schleppen. Die Mülltonne gehört nicht zum Auftrag. Für die bin ich nicht zuständig. Ich hätte sie auch so stehen lassen. Danke, sage ich und gehe. Und damit darf ich mich im Namen aller Beteiligten bei Ihnen bedanken für Ihr Interesse an diesem Abend und wünsche Ihnen noch einen schönen Abend. Vielen Dank.